Schlagergiganten am See 2012, am 17. und 18. Juli auf der Seebühne in Mörbisch. Mit dabei sind Hansi Hinterseer, Nick B., Die Baldauer, JJ Anderson, Claudia Jung und viele mehr. Karten erhalten Sie unter tickets.seefestspiele-mörbisch.at, bei Öticket und bei Memer TV. Schlagergiganten am See 2012, am 17. und 18. Juli auf der Seebühne in Mörbisch.